saßen Erika und ich allein am Lagerfeuer. Und es sah aus, steht mir dieses rote Licht gut? Und es sah aus wie die perfekte Gelegenheit für einen noch nicht Knutscher und eine Mitgeschleppte. Es einmal wagen, sich ausprobieren, einmal testen, ob das, was in der Bravo stand, in irgendeiner Form der Wahrheit entsprach. Ich wusste, dass nun meine Chance gekommen war. Ich dachte an Elvis und It's Now or Never. Jetzt oder nie.